In den letzten Jahren gab es vermehrt extreme Wetterereignisse. Dazu gehören die trockenen, heißen Sommer wie in den Jahren 2018 und 2019 oder heftige Starkregen mit Hochwasser. Habt ihr euch schon mal überlegt, welche Auswirkungen solche Extremwetterereignisse auf unsere Trinkwasserversorgung haben? Genau mit dieser Frage beschäftigt sich das Forschungsprojekt TrinkExtrem. Hier arbeiten Forschende und Wasserversorgungsunternehmen aus ganz Deutschland zusammen, um neue Werkzeuge und Konzepte für die Praxis zu entwickeln. Unser Trinkwasser wird aus Grundwasser und Oberflächenwasser wie Flüssen, Seen, Talsperren oder Uferfiltrat gewonnen. Klar ist, dass sich durch Extremwetter die Menge und die Qualität der Wasserressourcen verändern. Aber wie genau? An der Universität Stuttgart untersucht der Umweltingenieur Tim Juppe, welche Auswirkungen Extremereignisse auf die Menge der Wasserressourcen haben. Wir beschäftigen uns hier mit dem Thema Grundwasser bzw. Grundwassermodellierung. Grundwassermodelle sind numerische Werkzeuge, mit denen Grundwassersysteme abgebildet werden können. Grundlage für Grundwassermodelle sind Daten, die wir in unserem Fall jetzt vom Projektpartner Landeswasserversorgung bekommen. Grundwassermodelle haben verschiedene Inputparameter, zum Beispiel die Grundwasserneubildung oder Grundwasserentnahmen. Um Extremereignisse mit diesen Modellen beschreiben zu können, müssen die Inputdaten dann speziell an die Extremereignisse angepasst werden. Die Methoden und Ergebnisse, die wir hier bei TrinkExtrem erforschen und entwickeln, die sind dann später auch für andere Wasserversorgungsunternehmen relevant, weil diese dann eben auch auf andere Grundwassermodelle übertragen werden können. Mit Blick auf die Zukunft ist für die Wasserversorger vor allem auch die Frage wichtig, wie viel Wasser steht uns während Trockenperioden zur Verfügung. Diese Frage kann eben mit Grundwassermodellen beantwortet werden. Neben dem Thema Wassermenge ist das zweite wichtige Thema die Wasserqualität, die sich im Zuge von Dürren oder Starkregen verändern kann. Aber was heißt das konkret? Mit abnehmendem Wasserstand im Fluss konzentrieren sich Inhaltsstoffe auf. Dies führt zu erhöhten Konzentrationen im Flusswasser und somit zu einem erhöhten Aufwand für die Aufbereitung im Wasserwerk. Bei plötzlichen starken Regenfällen kann sich die Rohwasserqualität durch einen höheren Eintrag von Trübstoffen, aber auch von Schadstoffen aus Abschwemmungen oder Kläranlagenüberläufen verschlechtern. Im Betriebs- und Forschungslabor der Landeswasserversorgung in Langenau bei Ulm untersucht der Chemiker Wolfram Seitz Proben aus lang anhaltenden Trockenperioden. Unsere Untersuchungen im Labor umfassen toxikologische Belastungen. Das heißt, beispielsweise werden östrogene Effekte erfasst. Dazu wird die wirkungsbezogene Analytik eingesetzt. Das ist eine Biotestbatterie auf Basis von Bakterienzellen, Hefezellen oder auch Enzymen. Bei den toxikologischen Untersuchungen schauen wir uns natürlich insbesondere die Trockenjahre an und wollen wissen, ob dort verstärkt Wirkungen auftauchen, und wir vergleichen hierzu dann die Wirkmuster, die wir hier über die Zeit sammeln. Wir beobachten die Wasserqualität seit Jahrzehnten und verfügen damit über einen sehr wertvollen Datenpool. Wir stellen diese Daten im Projekt zur Verfügung. Wir wollen dadurch die Zusammenhänge zwischen Extremereignissen und der Wasserqualität besser verstehen. Bei den Analysen im Labor entstehen riesige Datenmengen. Spezialisten wie der Digitalexperte Martin Wagner vom DVGW Technologiezentrum Wasser werten diese Daten mit Hilfe modernster Mustererkennungsverfahren aus. Diese Vielzahl an Daten müssen zunächst plausibilisiert und in Zusammenhang gebracht werden. Konkret machen wir eine statistische Auswertung der historischen Daten und später auch zukünftigen Daten. Daraus versuchen wir Muster und Trends zu erkennen. Für das Projekt untersuchen wir konkret die Zusammenhänge zwischen Betriebsdaten, der Wasserqualität, dem Abflussgeschehen und Klimadaten wie beispielsweise Temperatur und Niederschlagsmengen. Auf Basis dieser Auswertung können wir Aussagen treffen zum Einfluss von Extremereignissen auf die Rohwasserqualität von Gewässern. Auf der anderen Seite entwickeln wir in dem Projekt aber auch Modelle für die Prognose des kurzfristigen Wasserbedarfs. Solche Modelle werden benötigt, um den Wasserwerksbetrieb zu vergleichmäßigen, das Pumpen- und Behältermanagement zu optimieren und schließlich auch den Energieeinsatz zu optimieren.
Unser Ziel ist es, am Ende des Projektes eine Webanwendung bereitzustellen, mit der Wasserversorger ihre Ressourcen gerade unter Extremwettersituationen steuern und optimieren können. Spannend, wie Vorhersagemodelle und digitale Werkzeuge helfen, dass wir trotz Extremwetter auch in Zukunft immer genügend gutes Trinkwasser haben. Übrigens, aus dem Projekt Trinkextrem stellen wir noch mehr neue Tools in weiteren Videos vor. Wir sehen uns!